Also Leute, der Grund, wieso gestern kein Video gekommen ist, so kurz zum Erklären, obwohl ich ja wieder zurück bin so und eigentlich Zeit hätte zum Videos machen, aber jetzt hängt das Bild. Ja, sorry, da, ich weiß nicht, ob ihr das dann auch gesehen, aber er hat kurz das Bild gehängt. Auf jeden Fall, der Grund, wieso im Moment so wenig Videos kommen, wieso ich so wenig Zeit habe, wieso ich gerade so scheiße aussehe, ist, weil ich einfach die ganze Zeit da am Krampfen bin und ich zeige euch. Hallo? Ich zeige euch das da mal. Jetzt, seht ihr das da? Ah, das Zeug, ich muss da alles. Ah, mein Zimmer ist komplett leer. Ah, steht nichts mehr rum. Und ah, da, der ganze Scheiß da muss ich alles wegkratzen. Da ist, wir haben den Spannteppich, der drinnen gelegen ist, haben wir rausgerissen, oder respektive meine Mutter hat das gemacht, wo ich gerade weg bin. Und ja, jetzt der Spannteppich, der ist seit, hoppla, sorry, obwohl es kommt eh besser, wenn ich das so mache. Dann bleiben wir jetzt bei so, ich hoffe, das sehen wir. Und ja, also der Grund, warum wieso das Zeug da überall klebt, ist, der Spannteppich, der ist 20 Jahre alt gewesen, so. Und ja, sogar noch mehr, der ist wahrscheinlich etwa 30 Jahre alt gewesen oder so. Und als wir den rausgerissen haben, der ist, das Zeug da, das ist alles noch von unten dran, vom Teppich. So. Ich hat alles dort drunter geklebt noch. Mit dem ist der Teppich da auf dem Parkettboden angemacht gewesen. Und ich muss den ganzen Scheiß jetzt noch wegkratzen, weil morgen meine neuen Möbel kommen und ich dann mein Zimmer muss einrichten und das Zeug da kann ich dann natürlich nicht brauchen, wenn da alles voll Möbel ist. So. Ja, und darum, es wird heute noch bis am Abend gehen, wahrscheinlich, oder vielleicht schaffe ich es auch nachher noch irgendwie einen Stream oder so zu machen, mal schauen. Ich muss das aber einfach wirklich so schnell wie möglich fertig machen. Heute muss das noch fertig werden. Ja, und damit verabschiede ich mich auch schon wieder und mache da mal weiter. Ich kratze mich durch. Yay. Ja, also, bis später. Im Fall noch nicht abgestellt, das hängt einfach schon wieder. Scheissdreck, wo kann ich jetzt da?